Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht weiter bei Fallout New Vegas. Und wir befinden uns jetzt im Tempel. Die Heirat haben wir hinter uns lassen. Eddie, bist du bereit? Oh Gott, ich dät mal sagen, es gibt en Bossfight. En ziemlich grässlichen. Oh, hier doch, ha? Der spielt mit den Atomraketen. Wo sucht denn ihr? Meine Aufgaben. Wie heißt der? Der Uli. Uli? Ich bin fällig. Und ich mag ja fast behaupten, der muss in die Luft springen, ha? Mit den Dinger. Wenn die da rumliegen. Warte mal. Patronen. Was ist das? Da gibt's ein Medikit. Startterminal. Was passiert denn dann? Uli, hat er noch Zeit schon, oder? Ich schau mich jetzt mal um. Ein Schrauber, den hat er behalten. Industriehelfer brauch ich auch nicht. Wobei, ich über, der wird es. Wird verscherbelt. Hey, geh mal weg da. Blendgranaten. Brauchst du die? Nehmen wir schon. Tornisterladung. Oh, warte mal, der wieder holen. Oh, Scheiße, ich häng ein bissel. Da an der Kanten. Ja, pass auf, Burm. Ich würd sagen, wir starten durch. In einem Bossfight. Könnte aber vielleicht auch harte Nummer werden. Wie meistens halt. Eddie, du störst. Wenn dir schon aufgefallen ist. Pass auf, da haben wir die da. Na, warte mal. Panzerbrechend. Meine Flinte. Laserkanone. Sturmgewehr. Auf, das sind die Granaten, gell? Was haben wir da? Auch Granaten. Und auf der 9 nix. Haben wir Brandgranaten schon, gell? Auf die 8, tät ich sagen. Impulsgranaten. Der große Ballermann. Wen haben wir auf der 5? Den? Ja gut, das war der. Also Uli, ich bin bereit. Du, warte mal. Mein Laserzünder. Ja, diesen Deppen sollte ich vielleicht umlocken, ha? Dann schieß ich ihn zum Mond. Selbst diesen Ort überschattet die RNK. Oder bist nur du es, Kurier? Ohne das Gewicht des toten Bären, das dich niederdrückt? Deinem Schatten nach kannst du dich wohl von deiner Maschine nicht trennen. Aber egal. So oder so erwachen die Riesen der Kluft. Die Raketen hier sind auf dem Weg nach Hause. Sie können nicht mehr aufgehalten werden. Also, Uli, ich geb dir grad zwo Watschen und dann hau ich ab. Ah, das ist mal eine Begründung. Ich glaube dir, dass es ein Unfall war. Aus Gleichgültigkeit. Die Kluft, der Chip, diese Maschine. Daraus lassen sich viele Nachrichten ableiten. Ganz egal, ob sie gewollt waren oder nicht. Was ich jetzt tue, ist ein Akt der Überzeugung. Ein Akt der Überzeugung. Das is mein Akt aa, wenn ich di schlog. Ich vollende die Arbeit der Geschichte. Wenn die Kluft dich nicht töten konnte, schaffen das vielleicht diese Speere der alten Welt. Bringen wir's zu Ende, Kurier. Du und ich. Hier, mit der Flagge der alten Welt als Zeugin. Wir zwo, hammer glei. Pass auf. Schieß em d Bein ab. Wobei, oh, der schluckt. Ein berühmt-berüchtigter Schluckspecht. Weiter mal. Ein Augenpott. Hau den mal weg. Die Toten der Meile. Sie holen dich. Wie schön heißt die dir? So, lass ihn brennen. Ja, was soll denn da schie? Der Mistgobi. Wer schön durch, wer is das doch? Ein Holzhacker, da die Song. Ja, und? Wie schaut's aus? Ja, die brennen, oder? Oh, der is abgestürzt. Ey, weg da. Gut, mit die Granaten rein. Wobei, auf die Entfernung. Ja, Buam, Schützenpech. Der Augenpott muss weg. Und hier der Rotbur is lästig, oder? Diese Anlage wird So, der is aa fort. Ich brauche die Medizin der alten Welt, um dich zu töten. Ja, wer is das doch? Der Mann mit dem Beil. Alleweil. Du, geh, der weiß nicht schon. Du hast Hami. Aber hallo. Verpufft und zugenäht. Und, kemmen die wieder? Freunde, ja, hopp. Jetzt zernagelt mich, die dumme Sau. Wer schießt mit die Granaten rum? Geh schön mit die Raketen. Ja, mich schon. Ein Wüstling. Meinst du doch? Der will sei Watschen abholen. Bumm, da is er. Das is ein guter Plan? Ich glaab sicher net. Da hab ich selber einen gedroschen. Aber die Bombe hat gesessen, oder? Hat nur umgehaut schon, oder? Hat der Hosen gedroschen. Uli, na, der lebt noch. Deiner Geschichte. Sehr fix. Kann ma verroten, wie ich den klar krieg? Diese Anlage wird noch mehr. Ich brauche keine Medizin der alten Welt. Alter, jetzt erschluckt er mich, du Sau. Moment, gestolpert. Aber ich hab mich so angeschlagen, oder? Kann net sei. Also bumm, die Lage ist fatal. Wie meistens. So, wie schaut's aus mit der Brotzeit, ha? Für zwischendurch. Es hungert mich e bissel. Bei der Psycho, damit ich durchdreh. Uli, gehn ma doch. Wenn ich nur so Pfund. Wer die da? Also, net gegen die. Gegen anderen Depp. So, da hat mer auf die Schnauze gehaut. Hey, ich sag's eh, der Bossfight. E lästige Nummer. In den meisten Fällen is es so, gell? Uli, wo bist denn? Geh mal, du dumme Sau. Alter, ich hab mir net verroten, wie ich den schaffen soll. Also, Mono, ich hab en. Ich hab en geplättet, irgendwie. Gspeichert hab ich, ja. Wer is do drüben? Bitte ein Uli? Nee, gut, oder? Der Uli is hie. Maschinenpistolen. Verkauf ich. Der alte Ruhm. Ja, ich brauch aa mehr. Panzerbixen. Ulis Maske. Taugt die was? Strahlenresistent, plus 50. Der Staubmantel. Ja gut, verkauf den Scheiß. Unten liegt er. Im Dreck. Wart mal, liegt er unten. Ja, der Kruzifix. Die Blechkibin. Do wär rund, wie kumm ich do drauf? Do gibt Munition. Mehr Augenbots? Nein. Eine Augenbot-Steuerkonsole. Was is dann? Zur Abschaltung. Schalt ab. Wissenschaft 100, hab ich das? Ja, net, oder? Damit kenn ich mich net aus. Mehr Kugeln. Jetzt is eine hundsgemeine Falle. Oh, wart mal, der arme Uli. Bin ich drüber trampelt. 90 hab ich aa net, mein Gott. Irgendwie kann er gar nix gehen. Leichtes MG. Aber gewichttechnisch, der packt das nimmer. Und der da drüben? Der Krawallbruder? Mann, oder sie da rennt. Ja, jetzt aber. Haben wir noch? Haben wir, gell? Der Jäger der Gezeichneten. Mit dem Schweißgerät, schön. So, brenne, du Schwein. Den brenne tut er gut. Wenn er mal brennt. So, so, Blechkibi. Gib da mal Ruhe. Spawnen die noch? Net, oder? Was is denn der Plan eigentlich? Er zeigt mir, wo zeigt er mir hin? Da, viere. Der möcht da, eh? Das haben wir gezeichnet da. Immer noch ein Problem, gell? Haben wir gleich. Und fetten Schädel, doch net. Problem gelöst. Im wahrsten Sinne, oder? Das is mit die Bumm do. Wer bleibt jetzt? Hier do drin, schee. Hey, Lumpe, wie schaut's aus unten? Wart mal uff die Goschen. Also, do springt er von die Haxen. Hey, die spawnen immer noch, schee. Hey, Bumm, hau ab. Pass uff, der Plan war. Oh Scheiße, ich muss irgendwas aktivieren. Die Augenbot deaktivieren. Hot des passt? Für die Wissenschaft, was hab ich denn do? Wissenschaft 50. Und was war des schee? Der gscheite Hammi, wer war denn des? Ihr fetten Schädel. Schluss damit. Was gibt noch jemand? Nix, gell? Mit der do, eh? So, des war die Hüfte. Und er flog im hohen Bogen. Des is eigentlich blöd. Um Uli kümmern. Ja und? Der Uli is hie. Der Depp. Und was meint er damit? Woaß ma net, gell? Irgendwas Genaues? Ja, do drum, ha? Ein Krawallmacher. Können ma des zerstören? Aa net, oder? Schaut ja nix aus. Ja, der Eddie, du, sag mal, kenn di du aus? Also, do geht nix. Eddie, gib her do. Mikrozellen brauchen mer nit. Brennstoff. Eine Rucksackbombe, nein, brauch ich eh nit. Eine Bombe zeng ich. E bissel. Okay, fix. Und was sagt er jetzt? Rasend, wer is rasend? Breit bloß um, gell? Also passt es jetzt. So, das war der Aufstieg auf Stufe 28. Scheinbar wollt er grad die Gegner weghauen. Pass auf, wir sagen ja. Schusswaffen, gell? Brauchen mer. Sprengstoff. Medizin. Bei den Dietrichen. Mit der Sprache, machen mer. Und Überlebenskampf. Reparieren. Mach en. Zwei Dorne. Und da sagt er, der Revolvermann. Die Steinmauer. Der Kampf der Mächtigen. Wart mal. Werd schon was bringen, oder? Pass auf, der war der Uli. Der Uli ohne Haxen. Lässig nur war er. Der Raketenstart. Den Abbrecher. Hätt ich den nicht gleich machen können? Den kann ich nicht behalten. Patronen brauchen mer. Den Fetzen kann ich nicht behalten. Den Abschuss stoppen. Auf die RNK und Caesars Legion. Auf die RNK. Aber der Caesar, ha? Die dumme Sau. Auf die Stämme, scheiß drauf. Caesar! Der Bagger kommt. Gut. Die Apokalypse. Da drin, oh Gott. Bloß nit. Zum Canyon-Wrack, warum? Hey, auf geht's, wir humpen hinaus. Da drin wird ein bissel grässlich. Die Kluft loderte im Feuer, während die letzte Nachricht der beiden Kuriere als Flammenspur einen Bogen durch den Himmel zog. Raketen fielen auf den Osten und das Legionslager in Dry Wells, wo sich die Harzwirbler verbündet und wo Vulpes und Caesar sie verraten hatten. Die Soldaten der Legion starben. Ihre verschmorten Umrisse brannten sich in den Boden. Das letzte Zeichen der letzten Harzwirbler. Es war das Ende des Wegs. Die Straße, die dorthin geführt hatte, und die damit verknüpfte Geschichte waren ausgelöscht. Am Ende der Auseinandersetzung blieb nur noch der Kurier im Herzen der Kluft übrig. Der wahre Kurier. Kurier 6. Der Kurier riss die alte Flagge des Commonwealth von den Seilen und warf sie über die Leiche. Ob aus Respekt oder aus Wut wegen der Leiden, die er erdulden musste, um so weit zu kommen, ist nicht bekannt. Die Geschichte lässt manchmal Raum für Interpretationen. Nur der Kurier selbst könnte uns Gewissheit verschaffen. Der Kurier kehrte seiner Heimat erneut den Rücken und wanderte durch die tückische Kluft wieder zurück. Die Tunnelgräber und Gezeichneten ließen die einsame Figur so passieren, als hätte der Kurier das Recht dazu. Oder als hätten sie Angst. Der Kurier ging weiter. Erneut bis zur Grenze der Kluft. Dies war sein letzter Weg von der zweiten Schlacht um den Hoover-Staudamm. Dort lag am Boden ein letztes Paket, das von einem anderen Kurier stammte. Eine Truhe mit einem Geschenk und einer Nachricht. Den Inhalt solcher Nachrichten kennen nur die Kuriere selbst. Die Lichter leuchteten über der Kluft. Als Erinnerung an die Geschichten der alten Welt, die in der Gegenwart gedeutet werden wollen. Es heißt, der Krieg sei immer gleich. Für den Menschen gilt das nicht. Er kann sich seinen Weg aussuchen. Diese Straße war nun zu Ende.